Hast du schon von Mustafas Gemüse Kebab in Rostock gehört? Es ist einer der besten Streetfood-Läden der Stadt. Heute erfährst du, warum dieser Laden so besonders ist. Der Kebab bei Mustafa Ali ist anders als alles, was du je probiert hast. Das frische und knackige Gemüse kommt direkt in den Kebab. Die feinen Gewürze und Soßen machen es unvergesslich. Kunden stehen Schlange nur, um einen Biss zu genießen. Aber was macht diesen Kebab wirklich einzigartig? Mustafa Ali verwendet nur lokale und qualitativ hochwertige Zutaten. Jeder Kebab wird mit viel Liebe und Hingabe zubereitet. Beliebt bei Einheimischen und Touristen gleichermaßen. Hast du jetzt Hunger bekommen? Dann nichts wie hin zu Mustafas Gemüse Kebab in Rostock. Besuche den Laden und lass dich verzaubern. Gefällt dir, was du siehst? Abonniere für mehr leckere Streetfood-Tipps.